René Schickerle Lobsprüche 18 Man hatte mich begraben. Ich hörte sagen, ich sei tot. Aber als der Schauer der Auferstehung durch die Erde lief und die Fluten der Ewigkeit zu mir kamen, mit ihren ungestirnten blauen Tagen erwachte ich in deiner Augenschein und rief, rief lautlos deinen Namen. Du küsstest mich, da war ich so, wie deine Lippen sind, ein wenig blass, im Kusse blutig dunkelnd und froh geschweift, war eine hohe Rose dein Mund im Wind, dem sie, aus ihren Purpur-Tiefen funkelnd, sich schwer gebeugt zum Kusseboot.